Das Weingut Mount Riley wurde 1992 gegründet und verfügt in der neuseeländischen Weinbauregion Marlborough über rund 250 Hektar Rebfläche. Trotz dass das Weingut erst 1996 die ersten Weine auf Flaschen füllte, können sie schon auf zahlreiche Auszeichnungen zurückblicken. Ein Teil der Trauben dieses reinsortigen und in Barrique gereiften Pinot Noirs kommt aus der Spitzenlage 17 Valley. Im Glas haben wir ein mittleres Rubingranat. Im fruchtbetonten Bouquet haben wir Aromen von Sauerkirschen, Cassis, Pflaume. Dazu kommen würzige Noten von Pfeffer, Nelken, Vanille, etwas Kakao, Lakritz, Lorbeer und Veilchen. Am Gaumen ist der Wein vollmundig, mit viel Frucht und Würze, mineralischen Akzenten, verfügt über viel Saft, eine seidige Textur, er zeigt eine verspielte Eleganz, hat einen sehr langen, bärigen Nachhall mit feinen Bitternoten. Dieser wunderbar saftige, fruchtbetonte und elegante Wein wird von uns mit 85 von 100 Punkten bewertet, bei einem Lagerpotenzial bis 2011. Zu einer Paella mag ich den Wein besonders gern, weil er hier für Spannung sorgt. Aber auch zu Wildgerichten harmoniert er hervorragend. Das perfekte Glas hierzu ist der Burgunderpokal der Vinja-Serie von Schott-Zwiesel.